Ich vergleiche gerade meinen Preis-Leistungs-Champion wirklich zu jeder Box, die ich finden kann. Mikrofon ist bereits runtergedreht, es ist genau hier vorne in der Mitte, das heißt beide Lautsprecher spielen in Richtung vom Mikrofon. Damit zeige ich euch an, welcher Lautsprecher gerade spielt. Ich würde sagen, wir beginnen bei 50% Lautstärke mit dem Libra-Tone Lautsprecher. Auch das sind 50%, der ist nur auf jeden Fall deutlich lauter. Es ist im Vergleich echt leise. Ich würde sagen, wir gehen gleich mal rauf auf 70–80%. Als zweites Lied ein Lied mit wirklich satten, starken Bässen. Wir beginnen hier mit der LG mit 50%. Das sind 50%. Das war's mit diesem kurzen Soundcheck. Ich hoffe, ihr konntet selber ein paar Unterschiede hören. Aber eine Sache, die ihr auf jeden Fall hören konntet, ist die Lautstärke. Also ich wusste, dass der Libra-Tone kein super lauter Lautsprecher ist. Aber jetzt hier im Vergleich ist es nochmal deutlich aufgefallen, dass das Ding echt nicht laut ist. Was man dem Ding zugute halten muss, Mitten und Höhen sind tadellos, das sage ich immer wieder. Also um 40–50 Euro gibt es weiterhin keinen besseren Lautsprecher. Bassmäßig ist er etwas schwach auf der Brust, aber was man ihm lassen muss, der Bass wird eigentlich nicht weniger, je lauter man wird, dann ja bei 90–100% wird er gedrosselt im Verhältnis zu den Höhen und zu den Mitten, aber ansonsten bleibt das Verhältnis gleich. Das liegt aber hauptsächlich daran, dass einfach nicht viel Bass da ist. Die PN5 im Vergleich hat nicht so schöne Höhen und Mitten, dafür ist bassmäßig deutlich mehr los. Lautstärkemäßig, wie schon gesagt, ist auch deutlich mehr los. Plus es gibt auch noch den Sound Boost Knopf, mag ich zwar nicht so sehr, aber dadurch wird die Box noch lauter. Man verliert halt noch mehr an Qualität von Höhen und den Mitten. Aber lautstärkemäßig ist es echt beachtlich, was da rauskommt. Jetzt stellt sich vielleicht noch die Frage, und welchen Lautsprecher sollte man sich jetzt holen? Also wenn das Libra-Tone Ding 180–200 Euro kosten würde, was es mal gekostet hat, dann würde ich blind zur LG greifen. Um 40–50 Euro ist das weiterhin der absolute Preis-Leistungskiller. Aber was man sagen muss, die PN5 ist jetzt auch oft in Aktion, ist dann nicht so viel teurer als das Libra-Tone Ding. Und dann würde ich fast sagen, ist es wert, dass man sich den PN5 holt. Aber wie gesagt, wenn das Budget 50 Euro hergibt, dann ist das the way to go. Das war's mit diesem Video. Falls es von euch irgendwelche Fragen geben sollte, schreibt mir sehr, sehr gerne. Und ansonsten bis zum nächsten Mal. Tschüss!
soundtrack.